Moin Leute, ihr Schummo von VR, ich bin Mutansen und ja, es gibt schon wieder einen Vergleich. Diesmal von der PlayStation VR 1 Version von The Walking Dead Saints and Sinners mit dem Remaster auf der PlayStation VR 2. Ja. Und wenn ihr euch fragt, warum ich diese Vergleiche mache, weil ich es wahnsinnig interessant finde. Ja? Was hat sich verändert, was hat sich verbessert? Es geht bei diesen Vergleichen eigentlich nie darum zu zeigen, welche Hardware schwächer oder stärker ist. Das versteht sich von alleine. Aber es ist natürlich interessant, was die Entwickler auch getan haben auf dem Schritt hier zur Version für die Next Generation. Es ist ein leichtes Upgrade an vielen Stellen, aber prägnant, würde ich sagen. Das ist der Zustand. Ganz neu wurde das Rad nicht erfunden. Ich finde tatsächlich sehr, sehr viele Ähnlichkeiten in der PlayStation VR 1 und PlayStation VR 2 Version. Allerdings eine Geschichte, die halt sehr, sehr herausragend ist, dass nicht nur alle Texturen auf der PSVR 2 Version wirklich höhere Auflösung haben, ja, teilweise wirklich markant. Es ist zum Shading auch noch was dazugekommen. Ja, sogenannte Bump- und Normal-Maps sind da noch dazugekommen, die den ganzen Objekten, obwohl sie teilweise dieselbe Geometrie haben, einfach mehr Details verleihen. Ja. Und das merkt man halt an manchen Ecken und Kanten. Interessant ist aber auch tatsächlich, wie dieselbe Geometrie, die hier teilweise verbaut ist, also die 3D-Objekte sind dieselben geblieben, mit den höheren Texturauflösungen und der ein bisschen dedizierteren Beleuchtung und so, dann aber im Detail einfach noch mehr glänzen. Ja? Und das zusammen mit der hohen Auflösung, die die PlayStation VR 2 Version liefert, ist tatsächlich nochmal ein richtig neues Erlebnis. Ich bin ziemlich begeistert. Natürlich steuert sich jetzt auch alles besser auf der PSVR 2 mit den Analogsticks. Das ist alles einfacher geworden. Das konnte ich jetzt nochmal merken, als ich die alte PlayStation VR 1 Version mit den guten Move-Controllern gespielt habe, ja, um dieses Recording hier zu machen. Aber ja, was auch interessant ist, dass auf der PSVR 1, das sieht man hier ganz gut, viele Details auch einfach so absaufen. Ja, guckt euch mal die Stelle an, wo das Kreuz da steht. Die ist halt einfach schwarz. Da sind eigentlich Details, aber man kriegt sie kaum mit. Auf der PSVR 2 merkt man das sehr wohl. So, hier hatte ich wohl eine Taschenlampe an, deswegen ist das eine ein bisschen orange. Und jetzt sind wir schon im ersten Level. Ja, und auch hier, diese Steinpfeiler, die sind halt sehr schmutzig dunkel und auf der PSVR 2 fällt immer auf, dass auch in den dunklen, nicht direkt beleuchteten Seiten der Grafik halt sehr viele Details noch zu erkennen sind. Ja, es säuft nicht einfach in Schwarz ab. Am Ende des Tages hängt das jetzt natürlich auch noch damit zusammen, wie die Hardware dann diese Grafik auf der konkreten VR-Brille darstellt. Ja, aber hier sieht man trotzdem ganz schön ja, die Feinheiten. Allerdings auch hier gut zu sehen, die Komplexität war schon auf der PSVR 1 genauso. Ja, zumindest in diesem Level. Das sieht echt einfach ähnlich aus. Jedes Element, was da steht, stand auch schon vorher da. Teilweise waren die aber weniger detailliert. Ja, das habe ich verglichen. Bestimmte Gegenstände haben jetzt einfach mehr Polygone bekommen und sehen einfach ein bisschen komplexer aus, wenn man mal nah rangeht und sie anguckt. Einige aber auch nicht. Die haben dann dafür hochauflösende Texturen. Schöne Geschichte. Ab in den Kopf. Die einsamen Zombies, die irgendwie dieses wissenschaftliche Experiment hier immer mit ihrem Leben bezahlen müssen. Sehr lustig. Hier zum Beispiel sieht man ganz gut, ne? Hier sind kaum Unterschiede jetzt gerade. Die Lichtstimmung ist auch wirklich sehr ähnlich. Eine Sache, die aber markant ist auf der PSVR 2, je nach Level, muss man auch dazu sagen, ist die Weitsicht von ein bisschen bis deutlich weiter. Ja, in einigen Leveln ist der Nebel, der auf der PSVR 1 noch ein bisschen dichter dran war, deutlicher. Und hier zum Beispiel hat man auch auf der PSVR 1 eigentlich eine ganz schön gute Weitsicht gehabt. Ja, hier ist auch lustig, die mit den Enemies da kommen fast zur selben Zeit um die Ecke. Klack, klack, alle erledigt. Weiter geht's. Dieser Level, den ich hier gespielt habe, ich weiß gar nicht mehr, wie er heißt, The District oder so, der sieht aber auch tatsächlich besonders gut aus, schon auf der PSVR 1. Ja, das muss man auch mal sagen, der hatte schon was. Und mir fällt jetzt hier wirklich bei der grundsätzlichen
Beleuchtung. Nur die Details aus, die ich eben schon gesagt habe, ne? Dass es ein bisschen dedizierter ist und schwarze bzw. nicht direkt vom Licht getroffene Stellen auch einfach nicht so absaufen. Das macht das hier viel besser auf der PSVR 2. Aber grundsätzlich ist das immer noch dieselbe Beleuchtung hier. Ja? Ich habe jetzt nur 2 Levels angeschaut für dieses Video. Eigentlich müssen wir mal durch alle gehen, aber Herrgott, das wird dann auch irgendwann ein bisschen strange. So, hier sieht man nochmal ganz schön natürlich die höhere Texturauflösung. Guckt euch mal auf der Playsee die Aufkleber hier an und dann auf der PSVR 2. Der Gabelstapler, sehr interessant. Haltet ruhig zwischendurch auch mal das Bild an. Ja? Dieser Gabelstapler hat wirklich, wirklich deutlich mehr Details, wenn man sich das mal genau anguckt. Achtet mal auf diese Tonne, die der da oben drauf hat. Ich weiß gar nicht, was das ist, ein Tank oder Gegengewicht. Ja, das ist auf der PSVR 1 wirklich eckig, wenn man sich das genau anguckt. Es gibt eine Einstellung, dann könnt ihr mal beide im Vergleich sehen. Und auf der PSVR 2 ist das ernsthaft rund. Ja, die jetzt, die Eulen oder die Räder auch, ja, die sind eckig auf der PSVR 1 und auf der PSVR 2 sind sie tatsächlich rund. So, allerdings so Kartons und so haben denselben Polycount, da ändert sich nichts. So, jetzt kommen wir hier wieder raus. Sehr schön, sehr schön. Und hier kann man es auch wieder sehen. Ne? Es ist tatsächlich sehr, sehr ähnlich, aber alles feiner und klarer und crisper und einfach ein bisschen besser beleuchtet. So. Und das macht tatsächlich auf dem Level schon was aus. Ne? Also das macht jetzt richtig, richtig Spaß auf der PSVR 2. Ihr wisst aber, ich habe auf der PSVR 1 auch den Spaß meines Lebens gehabt, ja. Also so ist es nicht, das ist jetzt nur im direkten Vergleich, merkt man, na, okay, ja, schon interessant, was man da jetzt so alles verbessern konnte. Ich weiß jetzt leider nicht, wie die PC-Version noch konkret aussah. Das wäre vielleicht auch nochmal interessant gewesen, ob diese hohe Texturauflösung schon in der ersten Version auf dem PC zur Verfügung stand. Daran erinnere ich mich nicht mehr. Da habe ich ja damals auch nur kurz reingeguckt und das Spiel dann komplett durchgespielt auf der PlayStation VR. Ja, hier auch sehr ähnlich von den ganzen Details her. Aber ihr merkt es auch, es wirkt trotzdem auf der rechten Seite bei der PlayStation VR 2 insgesamt irgendwie immer lebendiger. Ne? Einfach weil gerade auf dem Boden sieht man, dass der die ganze Zeit wirklich eine viel hochwertige Textur hat und das sieht einfach insgesamt ein bisschen organischer aus. So. Ja, hier auch ein bisschen mehr Weitsicht, aber an dem Level hier ist ausgerechnet jetzt auch gar nicht viel mehr in der Entfernung zu sehen. Die ganze Lichtstimmung war aber auch schon auf der PSVR 1 irgendwie, fand ich sehr cool. Ja, das wirkt jetzt auch schon sehr schön nach so einer Dämmerung, oder kurz vor der Dämmerung, würde ich sagen. Sehr schön. Und das ist es im Großen und Ganzen. Ja? Also hier kann man nochmal schön sehen, dass es auch schon auf der alten Generation richtig gut aussah. Und das ist aber auch das Mehr, was wir gemacht haben. Hier am Auto sieht man gut die Texturauflösung. Ja? Das ist das Mehr, was ich mir auch einfach wünschen würde. Ja? Das ist schon sehr gut gemeint. Also wenn man jetzt einen PlayStation VR 1 Remaster auf der PlayStation VR 2 bekommt, wenn alle auf dem Level hier verbessert und erweitert sind, dann wäre das schon auf jeden Fall eine gute Geschichte. Ich habe schon bei den anderen Videos gesagt, natürlich wird auf der PSVR 2 jetzt auch das ganze neue Rumble und auch das Kopf-Rumble-Feature unterstützt, etc. Ja. Das kommt natürlich dann auch nochmal dazu, neben der markant höheren Auflösung beim Spielen. Und das ist schon auf jeden Fall sehr cool. Würde ich mir für viele, viele Spiele wünschen, die eigentlich auch auf der PlayStation VR 1 schon gut abgeliefert haben, da nochmal ein Revival zu bekommen. Ja, Stichwort Skyrim VR und so weiter. Ja, unsere ganzen Lieblinge, Farpoint, um Gottes Willen, Leute. Das alles nochmal jetzt in höhere Auflösung mit dedizierteren Beleuchtungen und höheren Texturauflösungen und noch ein bisschen angefassten Shadern und so. Super nice, super nice. Ja, aber hier kann man eigentlich ganz gut sehen, dass mein allererster Eindruck, dass ich von den groben Geometriedetails gar nichts Großartiges gesehen habe, was sich geändert hat, der stimmte tatsächlich, ja.
insgesamt ist der Eindruck aber wesentlich besser durch die Kulissentext. Ja, jetzt habe ich es schon 3 gesagt. Okay. Aber es ist ein langes Video. Und das muss ich erzählen. Boom, boom, ab im Kopf. So. So, jetzt kommen wir raus. Wir sind auch gleich durch mit dem Rundgang. Ich habe das so gemacht, dass ich tatsächlich immer gegen den Uhrzeigersinn einmal durch die Map gegangen bin. Ja. Und dann versucht habe, mich zu erinnern, was ich beim letzten Mal für einen Weg genommen habe. Ich habe hier zuerst die PSVR 1-Version aufgenommen, dann die PSVR 2-Version. Und man darf auch echt nicht vergessen, dass die PSVR 1-Version für PSVR 1-Verhältnisse auch richtig geil aussah. Ja. Auch was die Auflösung angeht. Jetzt hier können wir ein bisschen Jittering erkennen an den Kabeln oben. Ja, hier die Mauer. Auch schöner Vergleich. Ja, das kann man erkennen. Aber das war für PlayStation VR 1-Verhältnisse hier auch wirklich eine gute, hohe Auflösung. Ja, das sieht auch immer noch gut aus, das Spiel. Ja, solange wie man es jetzt nicht direkt neben die PSVR 2-Version hält. So, da, der junge Mann steckt auch in beiden Versionen in der Wand im Auto. Das passt schon. Und jetzt sind wir auch schon wieder an unserem Floß. Boom. Und können nach Hause fahren. Na, hier sieht man nochmal, dass die Sichtweite hier tatsächlich genauso ist. Ne? Also die Sachen sehen hinten ein bisschen klarer aus, aber eigentlich hat man dieselbe Sichtweite gehabt. Es gibt auf jeden Fall Maps, wo es nicht der Fall ist, ja? Die auf der PSVR 1 super neblig sind und das hier auf der PSVR 2 nicht mehr haben. So, unser guter Friedhof, da kommen wir mal wieder an. Auch hier interessant, so in vielen dunklen Bereichen, wo das auf der PSVR 1 einfach wegsäuft, ist dann hier auf der PSVR 2 einfach noch ein bisschen mehr los und alles hat mehr Spiel und mehr Details. Ja, der gute alte Bus. Steigen wir ein. Endlich. Tagewerk ist getan. Noch ein bisschen Rucksack ausleeren. Und dann gucken wir mal. Ich denke mal, jetzt kommt direkt der andere Level, den ich euch noch zeigen wollte. Zack. Ja. Und hier sieht man es schon ein bisschen deutlicher mit dem Nebel, ne? Achtet mal drauf. Ja? Der irgendwie ist jetzt schon sehr deutlich hier vorne zu sehen. In der PlayStation VR 2 Version ist der eigentlich gerade so wahrnehmbar. Hier, jetzt sieht man es auch sehr gut. Jetzt schon wieder nicht mehr. So. Und es macht halt was aus. Ne? Alles wirkt crisper, klar. Und das erreicht man halt nicht nur, indem man die Gesamtauflösung hochschraubt. Ja, da muss man auch wirklich bei den Texturen und so alles auch nacharbeiten. Ich finde sowas halt immer spannend, ne? Immer mal zu gucken, was da alles passiert ist. Und finde es auch bemerkenswert, dass die Entwickler sich die Mühe gemacht haben. Die hätten ja auch sagen können, ey, was soll's, wir wollen ja eh nur den Teil 2 verkaufen, so interessiert uns jetzt nicht mehr. Also das finde ich auch sehr nett. Da spürt man dann halt schon eigentlich von dem Team, das das Spiel gemacht hat, auch Liebe zu ihrem eigenen Produkt, ja, dass sie sagen, ey, wir können das auf dieser Hardware hier nochmal ein bisschen besser machen, lass uns das doch auch mit releasen. Denn, wie ihr wisst, ist die PlayStation VR 2 Version für PlayStation VR 1 Besitzer des Spiels halt nahezu kostenlos. Ja. Nur wenn man die Tourist Edition nicht hatte, bezahlt man nochmal 10 Euro. Das ist aber ein wirklich guter Obolus für die Arbeit, die hier noch reingeflossen ist. So, jetzt geht es nochmal um die Ecke. Und ich warne euch schon mal, hier war ich etwas kaltschnäuzig. Da steht nämlich jemand und quatscht uns voll und würde nach ein bisschen Diskussion anfangen, auf uns zu schießen. Den Moment habe ich nicht abgewartet. Bam, bam. Und die Waffe sprechen lassen. Ja, was man halt hier im Video auch nicht so richtig sieht, viele Objekte, die dieselbe Form haben und eigentlich dieselbe Maserung, die haben, wie gesagt, dann durch Techniken wie Bump und Normal Mapping noch ein bisschen mehr spürbare Strukturen drauf. Ja. Das sind so Grafik-Echtzeit-Tricks, die sorgen dafür, dass Objekte wie so eine Holzlatte oder sowas einfach aussehen, als wenn die Maserung nicht nur drauf geklebt ist, sondern als wenn die auch wirklich Struktur hätte. Und hier bei den Säcken sieht man das auch gut. Ne? Guck mal, wie das absäuft bei der PSVR 1 und hier die Mülltonnen auch, ja. Und bei PlayStation VR 2 überall noch Details. Schöne Geschichte. Hier sieht man auch mal den Nebel. Ja. Guck mal da links und rechts. Da ist es schon sehr weißlich im Hintergrund und rechts haben wir immer noch klare Hausdächer und Strukturen in der Ferne.
eine große Sache, ja. Ich muss auch sagen, ich habe das nicht mehr in Erinnerung gehabt, nachdem ich die PSVR 2 Version zum ersten Mal gesehen habe. Ich dachte so, okay, ist ja genauso. Ja, nee, das mit dem Nebel ist mir nicht aufgefallen. Ja, also auch ein schöner, guter alter Trick der Entwickler, ein bisschen Performance zu sparen, indem man halt die Weitsicht einschränkt. So, ich glaube, jetzt sind wir auch gleich durch mit unserem Rundgang. Ich hoffe, ihr fandet ihn genauso interessant wie ich. Ja, ich würde mich sehr, sehr freuen, wenn ihr mir ein bisschen was dazu schreibt. Und dann wünsche ich euch sehr viel Spaß auf jeden Fall mit dem The Walking Dead Saints and Sinners, auch mit dem ersten Teil. Ja, der zweite ist grafisch dann tatsächlich auch nochmal im Verhältnis zum ersten PSVR 2 Teil hier aufgebohrt. Da sieht alles nochmal geiler aus. Spielt den ersten, dann den zweiten und habt eine Menge Spaß. Ich bin erstmal raus, ja. Ich freue mich über ein Däumchen. Bis dann, Tensen. Wovon wir immer für euch da. Bye bye.